So, heute Morgen war ich an meinem Lieblingsblumengeschäft. Ich habe diese wunderschöne. Ja, ist eigentlich wie eine Herbstrose, so riesengroß. Und genau, und da dachte ich, irgendwas muss ich mit dem Laub machen. Genau, das irgendwie, also nur eine extra mitgenommen, damit die eine richtig zur Geltung kommt. Kürze ich die erstmal. Das tut halt immer erst besonders leid, weil es halt so eine schöne langstehige Rose ist. Aber ich möchte die kurz gebunden haben. Hierfür, genau, habe ich einfach schon mal, ich zeige euch aber auch noch mal, wie das geht. So, und jetzt wird die Lichterkette einfach, als ob es ein Draht wäre, auch so reingewirbelt. Aber ich glaube, ich wickel den nochmal schnell kurz auf, dann ist das einfacher. Das ist wie bei einer, wenn ich so von der Drahtspule runterarbeite, ist es auch immer einfacher, wenn ihr ein langes Stück Draht habt. So, jetzt könnt ihr besser zwischen einfädeln. Jetzt geht es einfach drumherum, also könnt ihr immer die Blätter dabei auch ein bisschen auffächern mit ein bisschen Draht. Das heißt, kann man noch ein bisschen Einfluss nehmen oder die Zweige, die abstehen, die euch vorher gestört haben, könnt ihr damit auch noch beeinflussen. Und ganz gut, was euch dann noch stört von zu großen Blättern oder auch von zu großen abstehenden Stöcken, schneidet ihr dann einfach ab. Das schneide ich jetzt mal hier ab. So, der Leuchttest. Hier ist der Leuchttest. Das klappt immer gut. Und jetzt mit der schönen Rose rein. Sieht das nicht schön aus? Brauche ich noch eine Glasvase und dann kommt die rein und fertig ist eine kleine, feine Tischdekoration. Ich hoffe, es gefällt euch. So, und hier nochmal die blühende Herbstrose. Da ich keine richtige passende Vase jetzt hatte, habe ich einfach ein Glas genommen. Unsere Herbstzaubertüte einfach genommen und über das normale Trinkglas drüber gemacht, dass es einfach trotzdem zusammenpasst. Aber auf jeden Fall von der Rose mit den passenden Blättern bin ich ganz begeistert. Ich hoffe, euch gefällt es auch. Viel Spaß beim Nachbasteln. Tschüss!